willkommen zurück auf meinem kanal ja seit langem mal wieder hier mit dem mit dem dirt unterwegs und zwar im hintergrund seht ihr den pump track hier in sondra den check ich heute mal für euch aus ja wünsche viel spaß mit dem video sehr geil jawohl nice so jetzt frederick mal die table line das meine ich sorry dann noch mal die zweite line flitter weg das war jetzt endlich sauber die table line ja das war der pump track hier in sondra also hat mega bock gemacht der stadt und grüße gehen raus an alle die ich heute kennengelernt habe war echt ein sehr geiler tag und ja kann ich auf jeden fall nur empfehlen ich hoffe euch hat das video gefallen macht's gut bis zum nächsten mal